So. Was habe ich jetzt hier verkackt? So. Ich bin sofort wieder da. Ich muss mal kurz ein Fenster zumachen. Ja, zum Glück habe ich das gehört. So. Okay, also. Warte mal, was mache ich hier gerade falsch eigentlich? Mache ich hier überhaupt was falsch? Also hier soll es reingehen und soll sich dann links und rechts. Links und rechts aufsplitten. Da kommt nämlich, okay. Ah ja, okay, hier soll's ran, okay. Also 60, 30, 15, 15, 60, 30, 15, 15. So, jetzt haben wir hier, wo waren das? 60 und 60. Die kommen also zusammen, da oben. Okay, warte, jetzt muss ich mal kurz meine Gedanken sammeln. Also, wir haben hier, das da ist 30. Das heißt, der hier ist 60. 60 und 60 sind 120, muss ich mir hier so denken. Und 240 dann quasi da. So. Aber 60, 60, 120. Die nächste Frage ist jetzt 15, 15, 30, 30, 60, 60, 60, 120. Das würde wohl passen, aber das hier passt nicht mehr. Der Platz hier.
Och. Wie wäre es denn, wenn ich das übereinander baue? Ich frag mich ja generell gerade sowieso mal. Ach, hör auf. Ich gehe ehrlich gesagt gerade sowieso mal davon aus. Habe ich das Fenster eigentlich richtig rum eingebaut? Gibt es da einen richtig und einen falsch rum? Na, ich nehme an, das ist außen. Weil diese Markierung da oben. Die macht vermutlich außen nicht so viel Sinn. Okay, also ein Fundament darüber zu bauen ist hart dumm, aber geht auch gar nicht anders. Okay, komm, dann bauen wir da jetzt noch eine normale Wand hin. Und dann könnte ich das quasi so ein Stockwerk höher bauen. So, jetzt weiß ich ja schon, hey, das hier sind zusammen 120, wenn ich das zusammenfüge. Das heißt, ein Stockwerk drüber sind wir bei 240. Und dann bräuchte ich wahrscheinlich noch zwei Stockwerke. Wir haben doch sonst immer das, drei Glas. Oh Mann. 120. Nächstes Stockwerk 240. Jetzt gehe ich davon aus, dass ich hier hinten zwei davon kann ich nicht bauen, aber mindestens eins. Nee, nicht mindestens, aber eins müsste, also ein so ein 60er Ding müsste da noch hinpassen. Also hätten wir 180. Ein Stockwerk drüber 360. Ich geh mal in Pinkeln, da muss ich drüber nachdenken.